Erstens brauchen wir irgendwas Trockenes. So Leute, wir haben uns hier mal eine ganz klassische Feuerstelle vorbereitet. Ja, in der Nähe vom Haus. Vielleicht auch. Aber wir sind abgesichert, wir haben einen Wasserschlauch. Weil wir krasse Typen sind, ne, Luis? Ja, na klar. Ja, muss Chefin nur noch absegnen. Ja, das passt so. Hat er auch schon gebastelt? Heute ist mal ja, kein Wind, Gott sei Dank. Hast du das gehört? Nee. Haben wir ja auch die letzte Zeit genug Wind gehabt. Sonst hätten wir auch kein Feuer machen können heute, wenn Wind wäre. Hier ist eh kein Wind allgemein. Der ist hier irgendwie auf einmal weg. Wenn die Glut so durch die Gegend flattert, dann ist doof. Nee, das ist nicht. Was sagt deine Funde? Ja, je trockener, desto besser. Das ist immer Fakt. Bisschen Moos vielleicht. Moos ist eigentlich immer feucht. Nee, das ist hier trocken. Also fühlt sich auf jeden Fall trocken an. Ja, also ich glaube, das langt schon hier. Guck mal, hier ist eine Klebeschnecke. Cool, super. Klebt am Baum. Und jetzt zeigt euch Gina den Lifehack, wie man Feuer ohne Feuerzeug macht. Mal gespannt, was Da kommt der Feuerexperte Finn. Feuerwehrmann. Geh mal gucken, was hier liegt. Mach mal was. Derzeit probiere ich das mal kurz. Ich wollte das auch mal kurz probieren. Ich wollte das auch mal kurz probieren. Geh du mal wieder an deine Kamera. Und die steht alleine. Schön. Es wird Zeit, dass wir Feuer anmachen, dann kommen nicht schon die Mücken. Ja, genau. Das war mit dem. Finde ich bitte dich da jetzt nicht drauf zu pinkeln, ja?
Maxi. Lass Soll mich ich? mal probieren, bitte. Okay. So, probier. Mach am besten mit dem Ding hier, sonst machst du das kaputt. Ich glaube fast, es ist nicht trocken genug. Doch, es hat schon gerade geraucht. Aber ich gehe auch stark davon aus, dass es nicht trocken genug ist. Soll ich noch mal probieren? Wenn nicht, müssen wir irgendwas holen, was noch trockener ist. Ach, ist ja nett für mich. Irgendein Stück Taschentuch oder sowas. Ja, komm. Die beiden hast du erlebt. Ja, soll ich noch mal? Machst du noch mal? Ich überleg mal, ob ich noch irgendwas... Bei uns beim Pferd hat das immer super geklappt, weil da war halt richtig furztrocken. Mhm. Hier muss man überlegen, es hat jetzt ja immer wieder geregnet in letzter Ja. Zeit. Ne? Genau. Nee. Na, lass mich nochmal. Lass mal Dandy probieren. Ich guck noch mal, ob ich noch was Trockeneres finde. Ja. Vielleicht müssen wir uns halt mit irgendwas zum Grün beschäftigen. Ja, warte, warte, das will ich nicht. Gut. Ich hab's. Ah, scheiße, wieder ausgegangen. Ich hab's auch gehabt. Ja, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Die Rinde ist auch zu trocken, glaube ich. Zu zu nass. Komm, lass mich noch mal hier. Warte, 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 warte. Die stechen ein. Ja, die Schrift da rum, ey. Ey, diese hässlichen Viecher. Ihr seid doch so hässlich. Komm, Das brennt schon fast. ja, dann mach weiter.
Ich glaube, das ist auch zu feucht. Das fühlt sich sogar schon feucht an. Warte mal, da ist nämlich noch ein bisschen Blut drin. So. Tut sich gar nichts. Und? Raucht auf jeden Fall schon gut. Das reicht aber, glaube ich, nicht, ne? Nee. Muss einmal richtig brennen. Hey, ist doch hässlich mit den Viechern. Hau doch ab. Warte, das reinhalten, das reinhalten. Nicht so viel, nicht so viel. Fällt aus. Alter, wir räuchern uns jetzt selbst aus. Das ist gut gegen die Mücken. Das auf jeden Fall. Morgen. Ich bin morgen komplett verstochen. Ja, ich auch sehe hier. schon kommen. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Step it up, don't be scared. Sowas von krass. Ja. Leute, es hat ein bisschen gedauert mit dem Feuer, aber wir haben es. Guckt. Wir haben Licht Genau. Und keine Mücken mehr. und keine Mücken mehr. Echt Respekt an alle Menschen, die echt darauf angewiesen waren, sich ohne Feuerzeug oder so Feuer zu machen. Ja. Richtig, richtig heftig. Und hier grillt unser Grillgut. Und hier ist unser Lagerfeuer, unser kleines. Selbstverständlich, für Sicherheit ist gesorgt. Dort liegt ein Wasserschlauch, Der natürlich auch angeschlossen ist. der natürlich angeklemmt ist und auch unter Druck. Finn! Das sieht schon wieder irgendwelche Herrlich. Gespenster oder so. Die liegt da. Die hat die Hör dir alles gut? Ja, der ist super. Finn!
Finn, ey. Finn, was ist los? Hm? Der wird gerne mal darüber gehen und denen zeigen, wie stark er ist. Ja, das denke ich. Bloß aufpassen, dass mein Handy hier nicht verbrennt. Nee. Mhm. Das ist schön kuschelig. Trotz. Hast du aber schön rumgewickelt. Perfekte Wickeltechnik, ne? Mhm. So, jetzt gibt's Stockbrot. Also das ist Brot am Stock. Deswegen ist das so. Brot auf dem Stock, eher gesagt. Am Stock. Um den Stock. Ja. Um Stockbrot. Meins wird am längsten dauern. Was meinst du? Du es nicht ins Feuer halten. Ich halte es ja hier so daneben. Ja, Stockbrot braucht schon seine Weile. Mein Stockbrot ist fast fertig. Weil ich habe das gelernt, ich habe mir das abgeguckt, ganz langsam drehen, wie beim Dönerspieß. Das ist der Trick. Und die haben es nur so hingestellt. Ich kann als Erster essen. Hier sitzen. Ich bitte wieder. Lass doch mal das Zeug da weg. Nein, das soll Ja. schon knistern. Mein Brot brennt. Welches Brot brennt? Meins. Sitz. Brot. Lecker. Ja, ne?